Dresden ist für mich eine Stadt, die in dieser Harmonie von Kunst, Kultur und Landschaft etwas Einmaliges bedeutet. Ich habe mich damals beirren lassen und auch beschwatzen lassen, dass es unbedingt nötig ist, eine Brücke zu bauen. Und ich habe auch nicht genügend darüber nachgedacht, weil ich einfach nicht aufgeklärt genug war. Ich möchte allen Dresdnern, die damals wie ich für die Brücke stimmten, sagen, es gibt bestimmt viele unter euch, die das auch getan haben und jetzt eine andere Meinung haben. Ich bin für einen Tunnel, weil uns dadurch diese wundervolle Landschaft erhalten bleiben wird.